die stillgelegte Fabrik in Hohenau an der Mach. Früher ratterten hier die Maschinen, die Zucker zu Rüben verarbeiteten. Heute drehen sich hier keine Zahnräder mehr, sondern nur noch die Windräder im Hintergrund. Man könnte meinen, die Schließung einer Fabrik hätte einen positiven Einfluss auf die Umwelt. Nicht so hier, denn im Jahr 2006 verschwanden gemeinsam mit der Zuckerindustrie auch viele Vögel aus Hohenau. Der Kühlteich der ehemaligen Zuckerfabrik. Was heute relativ ausgestorben wirken mag, zeigte noch vor einigen Jahren ein ganz anderes Bild. Aufnahmen aus dem Jahr 2003 zeigen die Massen an Vögeln, die sich einst in und rund um das Gewässer tummelten. Grund für das Spektakel waren die optimalen Bedingungen, die sozusagen zufällig durch den Betrieb der Fabrik geschaffen wurden. Durch die Einleitung warmer Abwässer blieb der Teich auch im Winter eisfrei und schwankende Wasserstände ließen für viele Vögel wichtige Schlammflächen entstehen. Der Ornithologe Thomas Zoner-Kratky hat Anfang der 90er Jahre den Naturschutzverein Auring mitbegründet. So wie viele Hohenauer erinnert er sich noch gut an diese Zeiten. Und es war spektakulär. Wir haben dort im Winter Schwärme von bis zu 10.000 Gänsen, bis zu 6.000 Enten, die auf diesem immer eisfreien, warmen Kühlteich praktisch überwintert haben. Ein Spektakel, das man eben durch unseren Turm am Kühlteich auch praktisch, die sind einem um die Ohren geflogen. Das war wirklich eindrucksvoll. Wenn dann der Wasserstand gesunken ist und man leicht an die Fische rangekommen ist, waren mehrere hundert Schreitvögel, Silberreiher, Schwarzstörche dort. Also es war einmal der wichtigste Vogelrastplatz vom ganzen Ramsar-Gebiet, Donaumacht-Deierauen. Als Ramsar-Gebiet werden nach der Ramsar-Konvention Feuchtgebiete von internationaler Bedeutung bezeichnet. Dazu gehören auch die Macht-Teierauen, in denen die Kühl- und Klärbecken der ehemaligen Fabrik liegen. Der Verein Auring widmet sich seit 1996 der Erforschung und Betreuung dieser für die Vogelwelt so wichtigen Plätze. Also das wichtigste Ziel des Vereins war immer diese ehemaligen Becken der Zuckerfabrik, und das ist ein großes Areal, insgesamt über 70 Hektar, dass die als Vogelrastgebiet, als Vogelbrutgebiet erhalten und entsprechend gemanagt werden. Was dazu kommt, ist, wir wollen, dass das auch erlebbar ist. Dazu haben wir eben Beobachtungsverstecke gebaut, den Beobachtungsturm am Kühlteich. Wir machen regelmäßige Exkursionen, also einfach um das Ganze in der Öffentlichkeit bekannt zu geben. Und der dritte Punkt, das ist eher so unser wissenschaftlicher Ansatz, wir wollen auch, dass diese Vogelwelt erforscht wird, dass die Bedeutung von so einem Vogelzugpunkt auch wissenschaftlich bestätigt wird. Dazu haben wir eben unsere Forschungsstation, das ist die Beringungsstation auf den Anlandebecken, wo Vogelzugforschung betrieben wird, wo wir auch regelmäßige Zählungen machen. Also all das dient dazu, dass man dann auch in der wissenschaftlichen Community sagen kann, Leute, wir machen da was wirklich, was Hand und Fuß hat. Als 2006 die Fabrik schloss, wurde eine Fischzucht im Kühlteich etabliert. Ein Schritt, der, wie sich herausstellen sollte, für die Vogelwelt verheerend war. Sozusagen das ganze Futter, das der Kühlteich zur Verfügung gestellt hat, ist praktisch in die Fischgangen eben. Also es gab kaum mehr eine Vegetation im Gewässer, es gab nur diese randlichen Schilfbereiche, es gab keine kleinen Fische, die zum Beispiel für die Flussseeschwalben sehr wichtig waren. Also dadurch hat der Kühlteich mit einem Schlag sehr viel von seiner Bedeutung verloren. Und es gibt Vögel, die
dann auch nicht mehr aufgetaucht sind. Also ganz besonders, wir hatten die größte Schwarzhalstaucherkolonie in Österreich. Der Schwarzhalstaucher ist ein sehr attraktiver kleiner tauchender Wasservogel, der von kleinen Fischen und von Schlamminsekten lebt im Wasser. Die taucht er sich rauf. Und dadurch, dass jetzt aber nur mehr die großen Fische waren, die auch selber effizient quasi den Schlamm nach Insekten durchwühlt haben, hatten die keine Nahrungsbasis mehr. Also der Schwarzhalstaucher ist komplett verschwunden und kommt auch nicht mehr als Gast eben ins Gebiet. Die Teichwirtschaft endet jedoch mit dem Jahr 2025. Der Teich wird ausgelassen und ein letztes Mal beginnt das Ausfischen. Mit dem Abzug der Fischzucht ergibt sich nun, nach knapp 20 Jahren, wieder die Möglichkeit, dieses bedeutende Feuchtgebiet als Rastplatz für wandernde Vögel und somit für Schutzgüter des Ramsar-Gebiets langfristig zu sichern. Der Auring konnte dank Unterstützung durch naturnahe Stiftungen den Kühlteich bereits für 10 Jahre pachten. Also unser Ziel ist eben, möglichst viel von dieser Vogelvielfalt, von dieser Bedeutung für die Vogelwelt, die der Kühlteich zu Fabrikszeiten gehabt hat, wieder zurückzuholen. Wir sind hier in einem Auengebiet, das ganz allgemein sehr stark an Qualität verliert, weil nämlich die Au immer mehr austrocknet. Es ist oft so, dass im Herbst auch selbst die großen Gewässer alle trocken fallen. Und wir können am Kühlteich Wasserflächen bereitstellen, die genau diese Auendynamik ersetzen können eben. Der Schlüssel für eine solche Simulierung einer Auenlandschaft ist das Pumphaus hier an den Ufern der Mach. Mit Flusswasser können über den Rheinwasserkanal die Wasserstände des Kühlteichs gesteuert werden. Im derzeitigen Zustand kann langfristig jedoch keine zuverlässige Nutzung gewährleistet werden. Das Pumphaus ist momentan in einem eher schlechten Zustand. Das ist noch so vorhanden, wie es die Zuckerfabrik in den 50er, 60er Jahren für ihre Zwecke errichtet hat. Es ist dann immer wieder was adaptiert worden. So hat sich da über die Jahre ein heilloses Durcheinander gebildet, das jetzt Gott sei Dank oder hoffentlich bereinigt wird. Gelingt die Sanierung des Pumphauses, würden von der neu entstehenden Auendynamik natürlich nicht nur die Vögel, sondern das gesamte Ökosystem profitieren. Wir wollen den Kühlteich natürlich nicht nur als Vogelzüchterteich sehen, sondern es soll eigentlich die breite Biodiversität der Aulandschaft dort erhalten werden. Also neben den Vögeln ist das natürlich vor allem für die Amphibien eine große Bedeutung, die eben mit einem hohen Fischdruck auch nicht zurechtkommen. Für die werden eigene Bereiche entwickelt, wo die sich vermehren können. Wir wollen auch gefährdete auentypische Fischarten hier wieder einen sicheren Lebensraum bieten. Also da denken wir vor allem an den Schlammbeißger. Aber man wird auch die Vegetation, die hier aufkommt, ein wenig steuern müssen. Das kann man eben durch Mähen, durch Maschineneinsatz eben. Aber uns schwebt eigentlich was ganz anderes vor. Wir wollen das Ganze mit Tieren machen. Wir wollen hier Wasserbüffel einsetzen, die eben in diesem Kühlteich die Rolle der Vegetationskontrolle übernehmen. Wir rechnen auch mit tollen Bildern, weil natürlich diese Wasserbüffel, wenn die da im Wasser liegen, diese Idee einer extensiven Bewirtschaftung von Feuchtgebieten, das richtig anschaulich darstellen. Eine Idee, die sich zu einem Modellprojekt und Vorbild für andere Feuchtgebiete entwickeln soll. Der Auring und die Gemeinde möchten zeigen, dass sich Naturschutz und Landwirtschaft keinesfalls im Weg stehen müssen. Wir wollen, dass wir mit dem Teich eine biodiversitätsfördernde Teichwirtschaft, eine Fischzucht etablieren, die zeigt, dass man einen Teich so bewirtschaften kann, dass man sowohl Fische produzieren und dann auch verkaufen kann, als auch ein Maximum an Artenvielfalt von Feuchtgebieten zusammenbekommen. Also das ist sozusagen die landwirtschaftliche Nutzung, die uns vorschwebt, kombiniert mit eben der Beweidung, also mit Beweidung durch Wasserbüffel, mit Beweidung auf den Dämmen könnten Schafe weiden. Also dass wirklich da so ein ganzes Rundumpaket eben
eine sogenannte, wie es im Ramsar-Konzept heißt, die in den Ramsar-Gebieten angewendet wird, eine Wise-Use-Bewirtschaftung von Feuchtgebieten. Damit das Projekt erfolgreich sein kann, gilt es noch einige Ressourcen aufzubringen und Herausforderungen zu bewältigen. Nicht nur braucht es Personen, die für das biodiversitätsgerechte Management und die wissenschaftliche Begleitung zuständig sind. Auch die Sanierungs- und Betriebskosten der Bewässerungssysteme sind zu stellen. Zwar fehlt es dem Auring nicht an motivierten Kräften, jedoch an finanziellen Mitteln. Der Verein setzt daher große Hoffnungen darin, dass das Projekt bei den Förderstellen Anklang findet und Hohenau schon bald wieder die großen Scharen an Watt- und Wasservögeln, die für den Kühlteich einst so charakteristisch waren, begrüßen kann.